bin Bettina, Bettina Henrich aus Düsseldorf. Ich bin Singer, Songwriterin und Schlagzeugerin. Ich habe einen neuen Song aufgenommen und der Song hat echt eine ziemlich abenteuerliche Geschichte hinter sich. Bis er so geworden ist, wie er heute ist, hat er verschiedene Stilistiken, Sprachen und Atmosphären und Feelings durchlaufen. Und das war anstrengend, das war auch nicht immer schön, aber das hat sich echt gelohnt. Bei No More Grey war für mich die Herausforderung, also mir ist der Song eingefallen, der Refrain, als ich laufen war im Park. Und ich hatte so ein Tempo und dann hörte ich irgendwie so in meinem Kopf so, No More Grey, No More Grey. Und ich war damals beruflich in einer doofen Situation, also ich hatte so einen Job. Ich habe ganz wenig Musik gemacht zu der Zeit. Ich musste einen Vollzeitjob annehmen, der auch noch eine Tendenz zu vielen Überstunden hatte, der nichts mit Musik zu tun hatte, den ich Horror fand und ich wollte da raus. Und in mir schrie das eigentlich so, No More Grey, I want colors, I want out. Und ich hatte in meinem Kopf zu der Idee auch eigentlich eine Männerstimme, so eine kernige Männerstimme und ich dachte, das muss jetzt eigentlich ein Rocksong werden, so fast Hardrock, so habe ich das gehört. Dann habe ich das auch probiert aufzunehmen mit einem befreundeten Gitarristen, der hat mir schöne Gitarren zugemacht. Nur einzig, meine Stimme, die passt überhaupt nicht zu Hardrock. Ich habe nämlich eine sehr klare Stimme und ja, wo ist es? Das ist es. Dann klang es auf einmal so. Ich muss es wahrscheinlich jetzt ein bisschen lauter machen. Jetzt kommt gleich die Hardrock-Röhre ins Spiel. Oho. Und so weiter. Also, schöne Gitarren, ne? Wer hat die Gitarre gespielt? Matthias Hülshoff. Wie heißt der? Matthias Hülshoff. Der Matthias. Dann sag das gefälligst auch. Ja. Also, schöne Gitarren, ne? Aber so als Song konnte man damit irgendwie keinen Blumenpott gewinnen. Was ich noch vergessen habe zu erzählen, die erste Version von dem Song war sogar auf Deutsch. Das heißt, genauer gesagt, der Refrain war auf Englisch, No More Grey, Give Me Colors und so weiter, aber die Strophen, die waren alle auf Deutsch, warum auch immer, die waren mir einfach auf Deutsch eingefallen. Über diesen Status war ich da schon hinaus. Ich schreibe wohl auch selbst auf Englisch, aber ich finde es schwierig, wenn man einen Song hat, wo der Text schon fertig ist und der ist auf Deutsch. Den dann auf Englisch so zu übersetzen, finde ich total schwer. Aber ich kenne zum Glück eine gute Übersetzerin, die mir dabei dann geholfen hat. Die hat das echt toll gemacht. Deswegen. Jetzt fehlt nur noch der Kamin, ne? Nächstes Mal. Wie ich schon sagte, waren die Strophen von No More Grey alle auf Deutsch. Und ich wollte dann doch den Song komplett auf Englisch haben. Und ich werde mal kurz die Strophen vorlesen. Da kennt ihr auch mal die Geschichte, die in dem Song erzählt wird. Strophe 1. Der Wecker geht. Du quälst dich raus. Du funktionierst, du musst. Dein Traum ist schon ganz ausgebleicht von Sorgen, Arbeit, Frust. Früher war dein Leben bunt. Weißt du noch, wie es war? Wo sind deine Farben hin? Sind sie etwa nicht mehr da? No more grey, give me colors. No more grey, give me life. No more grey, give me colors. Colors keep me alive. Das war der Refrain. Strophe 2. Du rennst in deinem Hamsterrad, Routine schwer wie Blei. Fragst dich, was kann ich tun und wann bin ich endlich frei? Durch dichte dunkle Wolken fällt nur ab und zu ein Licht. Raff dich auf und fang es ein. Sag nicht, ich kann das nicht. Dann kommt wieder Refrain. No more grey, give me colors und so weiter. Dritte Strophe.
Du kannst die Dinge ändern, also mach den ersten Schritt. Besieg das Grau des Alltags, vielleicht kommt noch jemand mit. Leinwand, Pinsel, Farben stehen längst in deinem Kopf bereit. Lass dein Leben wieder bunt sein. Das hier ist deine Zeit. Da hat die Faith jetzt Folgendes draus gemacht im Englischen. You drag yourself from bed each day, you head off to the grind. Your dreams have paled from all the worries weighing on your mind. Remember when your life was full of rainbows every day? Where have all the colors gone? Where have they gone away? No more gray, give me colors. No more gray, give me life. No more gray, give me colors. Colors keep me alive. It's like you're in a hamster wheel, stuck in the old routine. You ask yourself, how did I turn into a mere machine? Now and then you see a ray of light shine through the gray. Pull yourself together. Don't take it one more day. No more gray, give me colors. No more gray, give me life. No more gray, give me colors. Colors keep me alive. You can make a change now. Take one step at a time. Once you start, you'll see that it isn't such a climb. The paint and brush and canvas are waiting on your cue. Color your own world. Today was made for you. Ich finde, es hat sie super toll gemacht. Ich bin jetzt sehr, sehr happy damit. Wo ist meine Fernbedienung? Die Vorlesetante geht jetzt wieder an den Schreibtisch. Also war ich dann inzwischen auf dem Punkt, okay, es ist so hartrockig, aber der Text ist komplett Englisch. Ja, dann dachte ich, okay, kann es nicht bringen, deine Stimme passt nicht dazu. Scheiße, was machst du denn jetzt? Und dann lag der Song auch erstmal so ein Jahr, glaube ich, in der Schublade. Und dann habe ich irgendwann gedacht, okay, vielleicht mache ich mal so eine Art Minimalversion oder Chill-Out-Version oder sowas. Habe ich dann auch ein bisschen mit rumprobiert. Das können wir dann hier mal hören. So weiter. Ja, war es irgendwie auch noch nicht. Und dann bin ich irgendwann auf Reggae verfallen. Und das ist es dann geworden. Der Song ist jetzt fertig aufgenommen, gemischt, gemastert. Wir haben ein Video dazu gedreht. Ich bin jetzt total zufrieden mit dem Song. Ich lasse es jetzt mal laufen. Das war's schon für heute. Ich hoffe, ihr guckt nächstes Mal wieder rein. Dann sind wir im Tonstudio vom Erik Harings. Wir interviewen den Erik auch. Der ist also Produzent und Studiobetreiber und selbst ein fantastischer Musiker, auch Schlagzeuger. Und das wird sehr lustig. Ich freue mich auf euch. Tschüss!